Okay, Bro. Also, der hat sogar U-Boote. Deutsch. Das ist der letzte. Weil da eine Deutschlandflagge war. Außerdem Ich will Frost, Mann. Nein. Ach so, okay. Ich bandit dich. Hä, der hat den neuen, oder? Der hat den Season Pass. Hä? Wer ist das? Der den Season Pass hat, kann sofort. Ach so. Der hat ein explodierendes Schild. Wenn du auf das Schild schießt von innen, dann explodiert Ja, ich weiß. Du musst auf die Geisel richten und dann. Ja, aber mit Rang ist immer noch Bombe und nicht Geisel. Ah. So ein Scheiße. Entschuldigt mich, falls ich Hochdeutsch rede. Aber Christoph. Okay, ja. Ich fühle mich sonst so, als ob du mich nicht verstehst. Ich verstehe dich schon. Soll ich Bayerisch reden? Na, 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 nein, nein. Also also, da tu ich lieber, ja, da tu ich lieber Hochdeutsch reden, als dein Bayerisch zu hören. Also, es ist nicht schlecht, aber es ist zu künstlich. Es muss nicht sein. Ja, okay. Also, es tut uns leid, Christoph. Dann is halt net so. Oh Gott, halt's Maul. Bitte halt die Fresse. Sorry, das musste sein. Boah, jetzt hab ich grad gedacht, ich hab einen gekillt, Mann. Was war das jetzt? Ja, frag mich nicht. Ich kann aber Kanakisch reden. Bruder, was los? Bruder, was los? Bruder, was los? Bratan, was los? Nein, Christoph, nein, einfach nur nein. Da ist so ein Explosionsschild. Ich weiß schon. Ja, das sind überall so ein paar Explosionsschilder. Alter, ich bin gar nicht eingespielt, also kein Wunder, wenn ich verkacke. Bekommen, die muss jetzt rein. Die Gegner haben den Biogefahrgutbehälter aufgespürt. Ich wurde entdeckt, wo denn? Hab sie. Alter, die Map ist jetzt so scheiße. Ich kenn mich gar nicht mehr aus. Oh, den hätt ich hören können. Hat die Party verlassen. Ja, Alter, fuck, der hat mir so einen Glücks-Headshot gegeben. Der eine chillt im Stacheldraht. Und hol dann raus. Warte, ich schau mal, ob ich. Im Stacheldraht bist du aber gut gedeckt. Ich schau mal, vielleicht find ich. Ich schau mal, vielleicht find ich einen auf der Kamera. Na, na. Krieg ich nicht. Ah, verdammt! Nicht schnell genug. Ich wollte mir den Kill noch holen. Alter, der Typ hat vier Kills. Alter, ich hab zwei Assists. Woher hab ich zwei Assists? Er ist Level 276. Ah, wahrscheinlich, weil du wegen deiner. Hallo. Ja, der Typ ist 200. Vielleicht weil du mit deinem Nitro-Handy irgendwelche angehittet hast, kann ja sein. Ich hab kein Nitro-Handy geschmissen. Doch, hab ich schon, aber da hat keine Punkte gekriegt. Ja, ich hab. Ja, du kriegst ja erst die Punkte, wenn der anderen dann tot sind. Ich hab Hibana angehittet, das weiß ich. Und ich glaub, Ash war's noch. Die hab ich ja dann gekillt. Ey, Max? Ja? Morgen schaue ich bei Alex den neuen Predator-Film an mit Alex. Hast du Bock mitzuschauen? Den neuen was? Den neuen Predator-Film. Ich weiß nicht, was ein Predator-Film ist. Ja, oder wir schauen beim Max und können dann Shisha rauchen und schon mal vorglühen. Oh. Nein! Ja, ich hab's doch geschafft! Wofür vorglühen? Ja, ich weiß schon. Bisschen was saufen. Christoph soll mit Marie fahren, ich hab keinen Bock. Was? Ich soll mit. Du sollst mit Marie fahren. Und weg ist die Drohne. Hä, mit Navi? Alex. Was meinst du? Alex. Was? Ah, Christoph soll mit Marie Alk kaufen fahren. Ich hab keinen Bock. Ach so, mit Marie. Adri Alkohol kaufen. Was? Was? Alex hat mit der Marie ausgemacht, dass ich mit der Marie Alk kauf. Ich hab gar nichts ausgemacht, gell? Ich hab gar nichts ausgemacht. Ich hab gesagt, sie gesagt halt, hat sie halt was? Sie hat zu mir gesagt, sie will ein bisschen was kaufen. Hab ich ja grad gesagt, dass ich nicht mach. Sie hat gesagt, sie will was kaufen, wo ich ihr was kaufen kann. Hab ich gesagt, erstens bin ich nicht da, zweitens, nein. Ja, hab ich halt gesagt, ja, wenn's Bock hast, frag en Max, wenn i frei aus dem Schneider. Hab en. Hey, ich hab Stacheldraht kaputt gemacht. Immerhin. Hab noch en. Ey! Hä? Hat der das jetzt gerade ernsthaft gemacht? Hast du grad gesehen? Ja, hab ich. Was ist das für ein Hurensohn? Ey, ich. Hab noch en. Oh, scheiße, Mann, hier ist irgendwo ein C4. Boah. Da waren viele. Da waren beide. Die haben beide auf mich geschossen. Hab noch en. Ein Gegner verbleibt. Alter. Der Das war ein Piss. Alter, hätt ich den noch bekommen, hätt ich en Ace. Alter. Der Typ ist aber echt nicht schlecht. Und trotzdem ist Alex drüber. Ich hätte jetzt gerade fast einen Ace bekommen, hätte ich den einen noch gekillt, den letzten. Ja, Alex, nein, wir können nicht alles haben. Die Runden war geil. Die Runden is geil. Ja, wenn wir jetzt einen epischen Sieg hinlegen, finde ich das echt geil. Den Raum verbarrikadieren. Wir müssen den Biogefahrgutbehälter schützen. Ja, oder andere is AFK. Ich Trottel hab mich selber hochgesprengt. Immerhin bist du nicht ganz tot. Es bleiben noch 10 Sekunden. 5 Sekunden. Die Gegner haben den Biogefahrgutbehälter nicht gefunden. Sie versuchen, ihn während des Angriffs aufzuspüren. Da is einer. Hab einen. Ich wechsle das Magazin! Sprengung! Alex, am Fenster! Oh! Das war ich, aber auch egal. Trotzdem war das die Warnung. Ich hab ihn. Ich seh ihn. Hab ihn markiert. Hat was geschmissen. Hat abgefangen. Das ist ein Schilder. Das wird Fuse sein oder so. Letzter verbleibender Gegner. Und Treppe nach unten, unten, nach unten. Alex, nach unten. Wo ist der? Der ist jedenfalls die Treppe nach unten gegangen, das hab ich gesehen. Ja, aber wo? Das frag ich mich auch. Nichts zu sehen, aber er muss kommen. Also es ist ein Rekrut mit Schild. Der hat keine andere Wahl, der muss kommen. Ja, doch. Aber Wie macht er das? Ach so. Der ist brutal, der Kerl. Der ist echt. Der hat 75 Dinger mehr. Sieben Kills. Ich hab's wenigstens auf Platz 3 geschafft. Ja, ich sag nix. Ich wundere mich auch, dass ich eigentlich so gut bin, obwohl ich nicht mal eingespielt bin. Frag mich nur, ich hab eine Runde davor gespielt. Die war relativ okay. Relativ okay, du hast gesagt, ihr habt sowas von Das war so eine Runde wie jetzt halt. Rasiert, sowas von rasiert habt ihr. Das hast du gesagt. Ah ja, Max, weißt du das schon? Jetzt gibt's einen Spielmodus ohne Rang. Das ist das gleiche wie mit Rang, nur dass du deinen Rang nicht verlierst. Echt? Wollen wir den zocken? Neu. Ja, probieren wir mal. Wo? Ohne Rang. Ja, ohne Rang. Okay. Kann man wohl dann für die Neueinsteiger ein bisschen das mit Rang so ein bisschen trainieren. Max? Geh mal in Ding. In E-Mail. Warum? Wir haben eine Nachricht von Rainbow. Ja, mach ich. Nein. Wo denn? Live-Chat oder was? Hast du die nicht bekommen? Hä? Eine E-Mail, ja, eine E-Mail, dass du jetzt online bist. Nein, ich hab eine E-Mail von Rainbow bekommen, wo steht: Jetzt Operator freischalten. Ach, vor der PS4. Die wollen, dass du den Season Pass und den Year 4 Pass kaufst. Ach so. Das ist nur Werbung, damit du dir den Year Pass kaufst, damit du die Operator jetzt schon spielen kannst. Eine Woche früher als alle anderen. Alter, sind da viele Sachen dabei, die was geil sind. Leckst du mich immer. Das sind so geil. Neuen gleich mal sperren. Ja, also, nein. So stark ist der neue eigentlich gar nicht. Den will ich sperren. Ich hab ihn noch nicht so gespielt, also. Doch, also, ist es wirklich, ich find's unverschämt irgendwie. Weil er zieht sich hoch, macht das Fenster kaputt, zieht sich rein, hat vielleicht 1 bis 2 Sekunden keine Pistole, keine Ahnung, Gewehr, irgendwas in der Hand. Aber dann ist er im Raum drin und kann planten oder sonst eine Scheiße, obwohl er draußen ist. Ja gut, da müssen wir halt einfach besser aufpassen. Kein Operator gebannt. Oh. Schanzelche. Das könnte schwierig werden. Nö. 80. Wir müssen dann halt einfach auf die Fenster und die Böden aufpassen. Es heißt ja nicht, dass da einer jetzt rumfickt, ey. Safe spielt den einer. Nee, ich glaub nicht. Und wenn ja, dann hab ich ihn. Glaub ich schon. Wenn ja, dann fick ich ihn. Okay, das ist nice. Was? Hibana? Ja, Hibana hat jetzt auch so ein Legendary Skin. Ja, kostet halt. Ja, ich weiß, 1200 R6 Units. Ich hab mir auch schon überlegt, ob ich mir einen gönne, aber es ist mir für 1000 einfach zu viel. Ich hab nur den für Ash und den hab ich wegen Outbreak bekommen. Könnten sie ja nicht auch mal wieder sowas reinhauen, so wo man die mit, keine Ahnung, wo man die mit Sachen, mit Missionen bekommen kann. Es sollen keine leichten Missionen sein, aber dass man wenigstens eine Chance hat. So ein Outbreak wäre auch mal wieder geil. Ja, das fand ich echt krass. Ich würde gerne mal das. Zwar maßlos überpowered die Gegner teilweise, aber du kannst es schaffen. Du musst halt echt gut sein. Ich würde echt gern das Die sind oben. spielen, ey. Max hat eine Bombe gefunden. Nee, ich nicht. Ich find mich nicht. Ich weiß den Weg nicht nach oben. Ich hab bloß gesehen, dass einer von oben aus diesem runtergefallen ist. Noch 10 Sekunden. Ich chill mich hier in den Raum rein. Sekunden bis Einsatz. Bombe gefunden. Gelangt zu ihrer Position und entschärft sie. The fuck, wo bin ich denn gespawnt, ey? Bombe gefunden. Hätte sein können, dass ich einen Kill hole. Jawohl. Scheiße, kann mich jemand holen? Warte, hab dich. Danke. Alter, what the fuck? Das ist so das Geile an Finca. Oh, Scheiße, Mann, der war draußen, der Wichser. Boah, ich war grad in der Drohne und die Tante ist einfach rausgelaufen. Kleine Bitch, Alter. Genau da, genau hinter dir war sie. Ich weiß schon, das Hinter dir ist sie raus. Da, da, genau hinter dem, ja. Max, genau hinter dem Ding hab ich jemanden gesehen. Max, rechts von dir bei diesem Alkoholregal, was das war. Ja, warte, ich schmeiß jetzt, ich fahr mit der Drohne rein. Hä? Hä? Alter, das ist rausgesprungen. Von hinten. Genau das. Was ist das für eine dumme Hure? Warum hab ich's mir irgendwie schon denken können? Alter, dass sie da noch mal welche holt, das hätte ich nicht erwartet. Ja, vor allem, sie hat ja Erstmal reporten. Vielleicht so. Cheating, Hacking melden. Oh, Alter. Die hat damit grad drei Leute geholt mit dem Scheiß. Oh Gott, oh Gott, oh Gott. Das war ein gekonnter Header. Das muss man ja sagen. Naja, es ging so. Er hat schon ganz schön verfehlt. Du würdest auch ein bisschen brauchen. Jetzt jemand anderen. Ich bin der Beste von uns. Was ist los mit uns? Ja. Frag mich. Nicht, dass das schlecht wäre, aber. Frag mich doch nicht, ne? Ich hab einen Kill mit Fuze geholt. Ja. Es war schlecht. Nein, mit Fuze en Kill zu holen ist nie schlecht. Oh, Zuschauer. Ihr müsst eure Drohne verwenden, um eine Bombe aufzuspüren. Ich glaub, da muss ich kurz was nachschauen. Wir sind wieder oben. Schon wieder, ey. Erdgeschoss, ja. Irgendwo hier. Nein! Drohne hat eine Bombe lokalisiert. Steht genau da, wo ich dachte, wo es ist. Alter, wie fett ist die scheiß Walküre, ey. Die macht jede Drohne platt. Wahrscheinlich spielen die ganzen Pros jetzt ohne Rang, weil sie keinen Bock haben, ihren Diamantrang oder was weiß ich zu verlieren. Der ist Level 91, der Lord Omar. Das muss nix hoaßen, der kann davor schon richtig brutal gewesen sein. Du kennst doch bestimmt noch den Chris und den Daniel, oder? Also, wo wir Ark gespielt haben. Dennis, Dennis, sorry, Dennis. Kennst du die noch? Ja. Wo du seine Basis gekillt hast. Alex, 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 stopp, stopp, stopp. Ich will fusen. Dennis, also Dennis hat drei Accounts. Über 100. Nein! Die ist oben. Was ist das? Ich hab keinen Bock mehr, ich geh raus. Ah! Was? Bei mir hat's gelaggt! Ich hab den 300er Ping. Das macht mich einfach nur aggressiv. Ich schmeiß die Granate, ich lass los und sie wirft nicht. Versteck dich, versteck dich dahinter. Einfach stehen bleiben. Wenigstens hast du sie umgebracht. Ja, wenigstens ein Kill. Mich fuckt grad. Ich wollte sie noch heilen, weißt du? Mich fuckt grad mein Selbstmord ab. Mich fuckt einfach grad mein, ich hab nen 300er Ping. Alter, mich fuckt grad mein Selbstmord ab. Ja, nen 400er Ping, Alter. Hat sie gefragt, magst du Fisch? Ich krieg ne Krise, Alter. Warum hab ich so einen hohen Ping, Mann? Ich hab halt keinen Bock mehr, nur so zur Info. Ja. Falls ich's noch nicht gesagt hab, ich hab keinen Bock mehr. Nach der Runde hören wir auf. Mit dem, jetzt hab ich wieder einen 38er. Jetzt auf einmal. Jetzt hab ich wieder einen 100er. Oh. Ich mein, mit solchen Gegnern, hey, ganz ehrlich. Warum wird man mit so jemandem zusammengewürfelt? Ich glaube, wir spielen einfach nicht mehr ohne Rang. Wir spielen locker. Ich hab keinen Bock auf was anderes. Weil das hört sich nicht locker an. Ja, also wollt ihr dann noch eine Runde spielen, oder wie? Nee, heute nicht mehr. Doch, ich schon. Ja, ich auch, Mann. Echt jetzt? Ja. Eine Runde geht noch. Ich erinnere dich an deine Worte. Heute will ich nicht, wir spielen morgen. Wer? Christoph. Ja, ich. Hey Christoph, du musst nicht mal arbeiten. Was ist los? Musch nicht so rum. Woher wissen die immer, wo die Drohnen sind? Ist halt echt so, Alter. Die hacken doch. Ich report jetzt, Alter. Report mal den Lord R6. Hab ich schon reportet. Reportet den einfach mal wegen Hacking. Ja, entweder ist der, ja, Feind draußen entdeckt. Was sind das für Huren, Alter? Ja, Mann, Alter, hat mich geholt. Ich krieg die Krise, Alter. Ich krieg die Krise. Ernsthaft? Also, das Ich glaub's doch nicht. Die Kacke hat mich damit so geholt. Ich hab keinen Bock mehr. Nee, ich hab jetzt auch keinen Bock mehr. Das Problem ist, wenn wir jetzt rausgehen, haben wir eine Sperre. Ja, das ist madig. Hau rein, geh rein, scheiß drauf. Was anderes kannst du sowieso nicht mehr. LOL! Ey, das kann doch nicht wahr sein, Mann. Was sind das für überpowerte Gegner? Ja, das sagst du, Oma. Ich hab einen Assist bekommen, immerhin das. Ich reporte den Wichser. Ja, sogar die eigenen Spieler gehen raus, Alter. Sogar die eigenen Spieler. Der R6 Oma hat, keinen Bock mehr auf den. Der R6 Oma hat einen 1000er Ping, wo er dich gekillt hat gerade. Ja. Das kann nicht sein, Alter. Der hackt, der hat einen, du kannst ja die Lags kontrollieren auch, wenn du gut bist. Echt jetzt? Ja, natürlich, du kannst ja mit Lags spielen, du kannst ja extra dein Internet kacke machen. Ach, keine Ahnung. Und dann laggst du so rum, dass die Gegner dich nicht treffen. Jetzt hat er wieder einen normalen. Auf jeden Fall fuckt's halt einfach ab. Ist mir scheißegal, ob der hackt oder nicht, ey. Das fuckt halt einfach die Runden. So welche Runden fucken halt ab, wenn man so mies zusammengewürfelt wird. Boah, jetzt plantet doch, Mann! Keine Ahnung, erstens das und zweitens, er hat die beschissenste Knarre, die man mit Twitch nehmen kann. Ja, da ist keine Bombe. Jetzt ist er tot. Der ist sowas von im Arsch. Alter, ich hab mir grad so gedacht, Was ein Glückspilz, Alter. Ich hab mir grad so gedacht, ist der jetzt dumm? Dass der den nicht gesehen hat, der andere. Und der andere hat einfach nicht geschossen, der dreht sich um, sieht ihn und: Oh, da war ja einer. Vielleicht hat er Mitleid. So, ach, nein. Ich mach jetzt, Mit Rainbow hast du kein Mitleid. Ich mach jetzt die gleiche Scheiße, Alter. Ich spawn trap jetzt auch. Rainbow hast du kein Mitleid. Ja, ich nicht. Ich schwöre, wenn wir das jetzt verkacken, ey. Bis auf der Lord R6 sind alle über 100. Den Bereich sichern. Die Bomben weiter schützen. Ja, genau, Alter. Wo kriegen die die Bombe bitte? Wo? Zwei Drohnen gehackt. 10 Sekunden noch. Nur noch 5 Sekunden. Bombe vom Gegner entdeckt. Ich vercamp mich jetzt einfach. Punkt. Ah, hat das Spiel verlassen. Oh ja. Entweder wurde er echt jetzt rausgekickt wegen Hacking oder so eine Scheiße. Au. Also wenn wir das jetzt verkacken, dann bin ich wirklich scheiße. Ja, ich voll Depp, ich voll Depp, ich voll Depp. Was hast du getan? Ich bin rausgerannt. Wolltest du wirklich Spawn trappen? Ja, vielleicht. Was dagegen? Wo denn? Da. Wer schaut Kamera? Schaust du Kamera? Ich, ich, ich. Der sucht die Kamera. Was? Als ob ich den nicht geholt hab. Alter, der hat so wenig Leben. Wenn du den einmal einen Fußschuss gibst, ist der am Arsch. Lol, als ob. Hä, ich hab dich doch gefragt. Du hast gesagt, der ist eigentlich, ich hab gedacht, der ist draußen. Der war noch draußen. Der war voll drin. Ja, dann ist er aber reingegangen. Der war komplett innen drin, Alex. Ja, dann ist er reingegangen. Der wurde gekillt von dem anderen. Ja, könnte sein. Ich hab gedacht, das sind zwei. Max. Lol, meine Frost. Ah, er rennt auch noch da rein. Oh mein Gott, ist das schlecht. So unverdient. Das hätten wir jetzt gerade ernsthaft beinahe verloren. Nein. Ist euch das klar, das hätten wir gerade beinahe verloren? Nein, das war mit Absicht. Also, ich weiß nicht, was du hast. Ja, das war mit Absicht. Ja, okay, also wir zu fünft verkacken fast gegen zwei. Hä, seit wann gibt's bei Frost keine Stacheldrähte mehr? Ernsthaft? Wahrscheinlich war das zu überpowered. Ja eben, du konntest die Frostmatten mit Stacheldraht verdecken. Alter, das war so geil, da hast du dich fast nicht mehr gesehen. Ja, zwei Stacheldrähte drüber und du siehst es nicht mehr. Und wenn du nicht weißt, dass Frost da ist, dann weißt du auch nicht, ob da überhaupt einer sein kann. Ja. Boah, schießt jemand mal bitte den Scheiß hier auf. Wo, Alter, mein Ping, Mann, mein Ping, wo denn? Christoph, wo denn? Ja, warte kurz. Zeig's doch. Mach schnell, mach schnell, mach schnell, mach schnell. Danke. Kein Problem. Auch wenn mein Ping gerade 300 ist. Warum hab ich jetzt 100 plus gekriegt? Weil ja, weil die die Bombe nicht gefunden haben. Jo, genau. Von wo? Wo war der? Wo war der? Wo war der? Wo ist der gestorben? Ah. Vom Feind kontrollierte Zone betreten. Sofort verlassen. Dein Standort ist gefährdet. Gegner verbleiben. Gegner eliminiert. Mission erfolgreich. Schöner Kill. Danke. Ist mir auch schön vor die Nase gelaufen. Und trotzdem machen die zwei uns ganz schön gut kaputt. Jetzt ist nur noch einer. Oh, das Das ist schon assi, der kapituliert safe. Ist richtig mies, ja, eigentlich schon, Alter. Und dann rasiert die uns komplett alleine, oder? Nee, ich find's irgendwie, ich find's ein bisschen mies, ey, dass alle, ja, ist zurückgekommen, einer ist zurückgekommen. Zurückgekehrt. Aber ich find's halt ein bisschen scheiße. Nein, jetzt sind's doch wieder zwei. Ja, wenigstens, ja, aber du musst sagen, 5 gegen 2 ist auch schon wieder so richtig kacke. Ich mein, vorhin war's schon scheiße, dass der Typ so brutal rasiert hat und wo er rausgegangen ist, ist relativ Leerstand gewesen. Aber jetzt sind ja alle rausgegangen. Weil der Beste von denen draußen war. Er wurde safe gesperrt. Ja, oder das war ein Team und ist rausgegangen. Das könnte auch sein. Aber wenn der jetzt reinkommt, dauert's wieder ewig. Den Bereich sichern. Die Bomben weiter schützen. Bereich sichern, Bomben weiter schützen. Die Gegner haben eine Bombe entdeckt. Bereit machen. Ach, ich mag das halt. Magst du auch wieder den Asi-Move? Mhm. man ein Schild aufbaut, das sieht ja jetzt auch viel geiler aus als davor. Man kann doch das Schild durchschauen leicht. Schmeiß mal einfach mal eine raus. Einfach nur zum Spaß. Ich cam mal aus. Jo, mach das mal. Er hat mich. Warum bin ich heute so schlecht? Komm schon, komm, komm, der ist bei mir. Okay. Hab ihn. Das war schon sowas von schlecht, was ich gerade abgeliefert habe, aber ich hab ihn. Schau dir das mal an. Alter, über das Fenster bin ich auch rausgegangen. Schau dir das mal an. Das war schon ultra schlecht, aber na, ich bin der Zweitbeste, ernsthaft. Lol, hört ihr das? Ja, ja. Kennst du das noch nicht? Nee. War das Setup, oder? Das ist Doc sein Spezialteil. Jeder hat seinen eigenen. Wir spielen wieder locker. Bitte. Einen Trupp mitnehmen. Eine Runde noch. Ach so, ich hab gedacht, du schlafst. Sag mir Bescheid. Ja, eine Runde noch, dann hör ich auf. Ja, ich hör dann auch auf. Ich mach jetzt auch den Livestream aus. Das noch und dann. Jo, also, oh.